Continue natürlich, aber warum müssen wir jetzt mit einem, keine Ahnung was das ist jetzt im Song? Ich will halt mit Crash spielen. Da habe ich einen Leuk, Leon. Ja, das bockt schon, das bockt schon. Mal gucken, wann Kev dann Bock hätte auf The First Ascendant. Wäre ganz cool, wenn ich Crash noch durchspielen könnte, aber ich weiß gar nicht wie weit ich bin, wie viel Level es da noch gibt und so. Deswegen schwer zu sagen, ob das timebar ist oder nicht. Ich bin blind oder so. Ich glaube ich bin noch in keinen Games so oft gestorben wie Crash. Oh nee. Oh nee. Backpoint. Let's go. Ah, okay. Die sind niedrig genug, dass ich reinlaufen kann. Das wusste ich eigentlich nicht. Okay. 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 Wie clean wenn wir ins Wasser gesprungen sind. Ah, und ich darf wieder alles von vor machen. Ach. Komm. Komm. Hey. Okay. Okay. Ich hasse das jetzt schon wieder. Oh mein Gott, was für Scheiß ein Hydro eigentlich. Ah, der... Die lassen es fallen, oder was? Oh mein Gott, what the fuck? Ich wollte doch gerade weg, wie, wie soll es, wie soll es gehen? Einfach mit vorbeilaufen, oder was? Es wird scheißegal, wo ich laufe, es wird gedroppt, ich springe außen rum, glaube ich. Ich hätte auf den Boden schauen müssen. Ah ja. Checkpoint, let's go. Ja, die Rocket League Komponenten, die sind es natürlich. Kappa. Was geht da jetzt ab? Warum ist er auf einmal so weit gesprungen, du Hund? Was geht da jetzt ab? Das war doch Murz der Bait, ihr Hunde. Da muss ich ja gar nicht hoch. Okay. 13 Tote, heilige Scheiße, bin ich schlecht. Wie hab ich den Sprung vorher geschafft? Ich bin so verwirrt grad. Viel zu lange her so im Game, bin richtig schlecht geworden. Niemals geht sich so aus dem Heavy bin ich da vorher hingekommen. Okay. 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 Und ich will nur nach dem Level kurz den Skin irgendwie ändern. um Das ist so weird. Okay. Okay. Das Level ist richtig wack, gerade holy. Also wie ich spiele, so wack. Das Level an sich nicht, aber ich spiele es einfach scheiße. Wie oft ich sterbe und so. Schon fast ein bisschen peinlich. Okay. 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 Gib mir einen Checkpoint. Gib mir einen Checkpoint. Checkpoint. Okay. Da war der neue Crash I can see through time, ja genau